Dert uns jetzt widder Satz zu Timberborn. Wie mer sieht, unser Ding do lauft da widder so dahie. Ich hab e bissel weiterlaufe lassen, jetzt auf ner 1er Geschwindigkeit, weil ich kurz was gegessen hab. Und jetzt hammer da schon weiter in die Runden außer, oder ich sagen. Starten mer wieder durch auf Stufe 3 da von der Geschwindigkeit. Jetzt überleg ich grad, da hab ich vorher das wieder freigeschalten, dass das bauen. Da haben se jetzt die ersten Plattformen, die haben se gebaut, da hab ich aus Versehen das obere pausiert. Was natürlich totaler Quatsch is. Ich darf mal ja sagen, mit dem mer da jetzt mal das entpausieren, das entpausieren und das entpausieren, dass das dann auch mal machen. Und dann geben mer einer da eine normale, undefinierte Ding. Da müsst mer natürlich jetzt auch schauen, weil mer natürlich da den Weg jetzt so bauen müssen. Dass mer sagen, mir gehen mal da her. Du, du, du. Den da tun mer weg. Also den tun mer komplett weg. Weil das stört mich einfach, wenn der da is. Und dann können mer da nämlich unsere Plattform herbauen. Für das. So. Ich darf jetzt natürlich sagen, mit dem mer mal gleich da mindestens einen kleinen her. Aber ich darf einen großen herbauen. Eigentlich. Eigentlich tät ich gern einen großen herbauen. Wo mer sagt, jo, da kommen einer oder zwei große her. Da is einfach mal zwei große her, oder? Zwei große, da einen Weg herbauen. Bam, bam. Dann können die da einer. Dann braucht mer natürlich, ich weiß grad, ich glaub, mir haben da den maximalen Ding, oder? Wobei, da gibt's kein maximal. Man kann bloß maximale Routen von einem Place aus haben, gell? Stimmt. Dann gehört da auf alle Fälle eine Route hinzugefügt mit Getrieben, die wo mer da umliefern, dass die da sauber werken können. Oh, wow, wow. 22 haben die. Das is ja brutal. Jetzt fällt mir grad ein, ich wollt mal einen Arzt bauen, gell? Aber ich wollt jetzt erst mal schauen, dass mer das Essen komplett haben. Das war der Ding damals. Essen, Schrein, Tempel. Also Tempel is ja wirklich overpowered as hell. Also for real, Alter. Wenn ich da überall einen Tempel hinbauen tät, Digga, Alter, dann arbeiten die ja 30.000 Prozent schneller. Ja, wenn du mir überlegst, was die da für Bonusse dann haben. Muss ich jetzt mal direkt bei ihnen. Ah ja, was hast du für Zufriedenheit? 15. Also, Nummer 1, Wachstumsgeschwindigkeit bei Jünglinge plus 15 Prozent, Bewegungsgeschwindigkeit plus 15 Prozent, Lebenserwartung plus 20 Prozent, ab 17 plus 40 bei den anderen. Sag ich jetzt mal. Schau mal, er hat a 15er. Oder sieht man sogar, wie schnell der wächst, ne? Lol, das hab ich noch nie gesehen. Die haben da eine Anzeige, wann sie erwachsen werden. Das is ja crazy. Da is ja 40-prozentige Lebenserwartung. Ab 27 war es 60 Prozent höher, ne? Ab 20 60 Prozent schneller die Arbeitsgeschwindigkeit. 22 30 Prozent mehr Bewegungsgeschwindigkeit. Oh, crazy. Crazy, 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 crazy. Also wirklich. Muss man wirklich sagen. Wie schaut's da aus? Haben wir da inzwischen Getriebe da? Wie viel brauchen wir da? 40. 40 Getriebe brauchen wir da. Okay, haben wir das da ausgeschaltet? Nein, natürlich nicht. Oh. 6 Grad? 6 Grad. Bin dabei, bin schon dabei. Wie lang haben wir da schon dabei? Oh na! Ich hab's noch über einen Tag stehen lassen da. Scheiße. Ich hab's zu spät gemerkt. Das is wirklich saudumm gelaufen jetzt. Warum wachsen da mittendrin Baum? Erklärt mir das mal einer. Da bitte da Ressourcen entfernen. In dem Gang da. Unglaublich. Wächst einfach mittendrin Birken. Bin ich jetzt saudumm gelaufe widder. Awwer ich sag, mir hän jetzt nur oan Daag. Ah. Jetzt misse mer do nei opflanze. Die brauchen 4 Daag. 4 Daag brauchen die. So, mir hän do e halbes Feld Ernte verlorn jetzt. Das san Karotten. Wie schaut's mit Karotten aus? 2400, okay, is wurscht. Sag schun gar nix mehr. Sag schun gar nix mehr. Sag schun gar nix mehr. Also auf alle Fälle, mir hän jetzt do herunten. Diese Bäume brauchen jetzt 24 Tage, dass komplett herangewachsen han. Wenn's ganz nei han, brauchen's 24. Dann, wenn's ausgewachsen han, brauchen's nur mehr 8 Daag, bis Kastanien hän. Heißt, un alle 8 Daag kemmen widder drei Kastanien aus dem Baum raus. Also pro Baum hän mer dann drei Kastanien. Okay. Heißt, Punkt 1, mir brauchen mer do e Lager. Mindestens oans. Ich tät jetzt einfach mal do zwo Kastanienlager her. Nichts, nichts. Nichts, nichts. Dann gehn mer zu Kastanien. Kastanien. Bam. Un do gehn mer 1000 ei. Da ich noch net weiß, wie viel das wären, erstmal auf volle Kanne gehn. Perfekt. So, dann kommt do der Weg her. Do oben. Dann kemmen do Grills her. Essen. Grills. Frage is, brauchen mer drei, brauchen mer sechse? Da jetzt einfach mal sechse herbauen. Un dann bauen mer do herunten ausnahmsweise bauen mer do e fettes 4000 Teile Lager her. Do wo mer sagen kennen, haut sich so einer. Wo's mir jetzt dann wurscht is, was sie herdeern, weil mir dären sowieso grad Getriebe umlagern, das dären mer umlagern. Awwer wie gesagt, mir hän jetzt das alle Zeit der Welt eigentlich. Mir kennen das so richtig schee. Ah, scheiße, das war das Falsche. Bin aufs Falsche gegangen. Entschuldigung. Ich überleg grad, kennen mer do vielleicht sogar noch mehr bauen. Das war solche Lager, Leute. Machen mer einfach e Doppel-Vierer-Lager machen mer do. Bam. Das pausieren mer, das pausieren mer. So. Teich, ah, okay, Teichrosen müssen mer do aa machen. Stimmt. Bam. Hallo? Danke. Gegrillte Kastanien, gegrillte Kastanien. Ich bin mal gespannt. Mir hän jetzt wirklich beim letzten Essen angekommen. Es is echt crazy für mich, dass ich jetzt wirklich sagen kann, so, jo, hän mer jetzt alles. Ey, do hän mer so e Sorte für das Dings für alles. Was hän mer jetzt do groß do? Ah. Do muss so viel Sachen drin. Okay. Un das is oane für alles un das is nur für gegrillte Kastanien. Machen mer einfach mal 4000 Kastanien. Also das wird nie passieren, do bin ich mir ziemlich sicher. Okay, also, das, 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 das. Einmal bauen, danke. Dann tät ich gern noch priorisieren, Kastanien. Priorisieren. Kastanienbaum. Do kommt natürlich nochmal e Förster her. Der, wo das Gleiche wieder priorisiert. Weil do is sowieso so e Thema. Oh, mir fallt grad ei. Oh, mir fallt grad ei. Bevor do wieder alles überlauft, gell? Ah, okay, es hat noch net angefangen. Es hat noch net angefangen. Oh, ich hab's grad noch gemerkt, okay. Also, mir gehn mer do wieder auf 1,5 auf, do auf 1 awwer, do gehn mer auf 0 awwer. Do gehn mer auf 0 awwer. Das geht do vierer, das geht do awwer. Noch gehn ma auf halb oba. Genau. Perfekt. Dann da hammer nix gennert oder so, gell? Da kenne ma so her, aber da kenne ma so hergehn, da kenne ma auf so gehn. Un da gehn ma auf eins oba. Genau. Un da hammer nix gennert. Genau. Ihr müsst jetzt mal sagen, man sieht den Weg da. Das war, glaub ich, noch nie so niedrig da dort. Bis ganz auf dem Anfang, wo ma das gebaut haben da. Oder wenn's Wasser austrocknet is da. Aber jetzt hört dann das Wasser. Ah, das Wasser lauft schon wieder. Ja, das Wasser lauft wieder. Un jetzt is das erste Mal, es wird jetzt gleich das erste Mal sein, dass da das Wasser durch den Tunnel, durch den Schacht oba lauft da. Es füllt sich jetzt langsam da auf, nach und nach. Und wir haben vier, wo? Leit, ey, oh, also wirklich. Jetzt hab ich euch überall Zeug gebaut. Distrikt 3. Ernsthaft. Was dert's es mit die Leit? Schmeißt's es in den Wolf eini, ins Drahwerk oder was? Menschenskinder. Wo haben wir so viel Leit? Zwei natürlich. Doch unglaublich, Alter. Du kannst es doch keinem verzeihen. Vier, vier, achte. Das kannst doch keinem verzeihen. So, wo hammer noch? Da hammer noch drei. Da sag ich, okay, kann sein. Wir haben da erst ein paar Jünglinge, ein paar Jungtiere, das is noch nicht so tragisch. Aber da, Alter, was is denn los mit euch? Ich schick euch den jeden Tag, schick ich die Leit jetzt schon um, dass die ihnen die Arbeit machen können. Und sie so, oh na, machen wir nicht. Haben die wohl nix zum da haben? Okay. Ich möcht jetzt sehen, wie sich das da auffüllt, Alter. Da füllt sich nix mehr auf, weil das alles da so geregelt is. Das is crazy, ne? Also es is so surreal irgendwie. Es is so surreal. Wie es jetzt dann nach und nach lauft. Das können wir jetzt bauen. Oh, das is sogar auch schon fertig. Jetzt hören wir mal drauf. Hup, hup, hup. Aber wart mal, Getriebe brauchen wir für da noch, gell? Ja, genau. Das passt schon. Die brauchen wir eh noch. Lass einfach weiter produzieren, wir machen es ja eh. Ob wir jetzt ein paar Getriebe da haben oder nicht, mein Gott. Sag jetzt ganz ehrlich, kenn ich nix. Sag jetzt einmal ganz ehrlich, könnt's das gern priorisieren. Vor allem, du musst jetzt eigentlich gar nicht mehr scheißen. Es lauft jetzt so dauerhaft durch. Wir haben kein Geschieß mehr mit, oh na, da lauft's zu viel, oh, da lauft's zu viel. Da kann's auch zu viel werden, aber es is so selten, dass es da zu viel Wasser wird, weil da so eine riesige Schleusen is da oben. Aber es is einfach mega. Und ich weiß halt auch schon, wie ich's machen tät. Is mir jetzt vorher so eingefallen. Ich tät einfach diesen Weg, ich tät die Wege unterwassern. Dass ich sag, das Wasser lauft durch den Weg durch. Und dann is einmal so ein Ausschlag-Ding, wo du sagst, oh, da gehst du eins weiter um, dass das dann auslaufen kann. Und dann is das so. Oder du machst es halt wirklich da so um und du gehst dann da, aber ey, das is so crazy. Ich hab echt so Lust. Schon wieder, vor allem, es sind schon wieder. Ich bin echt kurz davor, dass ich so mit einem automatische Dinger schalten. Es macht einfach keinen Bock mehr. Wo war das mit die automatischen Ding? Drei, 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 drei war das, gell? Automatische Migration. Darf das eigentlich gar nicht mehr sein, dass sie die da Ding. Stimmt, ich muss des wahrscheinlich do aa eischalten. Do un do kann ma des eischalten. Un dann geht des wahrscheinlich aa irgendwie. Versteh net mol so ganz, wie des funktioniert, weil des hab ich noch nie so beobacht. Ob des jetzt wirklich funktioniert, weiß ich net so. Dass ich die immer noch umdrehen muss selber. So, zwo. Drei. Fünf. Wo is jetzt des laschte Ende? Es is a Ding, wo's net bearbeitet wird. Aber es zeigt's mir net an. Wieso zeigt's mir des net an? Hä? Ich versteh's net. Es wird gesagt, ah, na, da is Ding. Aber es is nirgends. Ja, aber auf, hab ich des do wieder. Ich glaub, ich kann des jetzt aufstellen. Weil ich eben do dieses Ding hab, des wo do weglauft. Des war des, was ich gemeint hab letztens. Dass ma sagt, so, ja, ja, do. Do gehn ma dann do um un dann kann ma do so sagen, ja, do lauft's dann do ab. Do hammer auf halb, genau. Ah, des hat kein Weg dran. So, des hammer, des hammer, gell? Ich würd jetzt einmal sagen, macht ma die automatische Immigration bei alle wichtigen an. Also wenn ma sagt, des un des, des sind die Immigrationsdinger. Meinetwegen derzeit die umschicke. Is jetzt net mei Riesenproblem do. Ah, jetzt stimmt, so was. Ich muss do Minimum, Maximum einstellen. Maximum. Weiß immer noch net, ob des funktioniert. Des is für mich immer noch so a Rätselraten irgendwie. Des funktioniert einfach net. Geht's jetzt? Geht's net? Versteh des net. Sollt des easy cheesy funktionieren. Dass der sagt, oh ja, des schickt ma ummi. Ah. Versteh des net. Vielleicht wegen am Dach überm Kopf? Na, oder? Glaub jetzt net. Wirklich mehr Wohngebäude anscheinend. Anscheinend wirklich so a Punkt grad. Wo ma sagt, ja, mach ich denn schon wieder? Einmal die Plattform. Weg. Do wieder sauber en Ding herbauen. Und da dät ich mal sagen, mir gehn ma dann so. Do ach nochmal diesen Weg mit dene. Und dann nochmal sagen so, ah ja, dann macht ma das so. Und so, aber ich tät es eher so machen. Einfach weil ich Probleme hab, das anders zu bauen. Obwohl so tät das wieder funktionieren vom Ding her. Kann ma do zum Beispiel sagen. Ja mei, tun ma halt do mal des her, gell? Do tun ma dann einfach mal, wo befinden? Plattform herbauen. Do Treppen her. Ach, das geht ja so gar net. Wieder blöd. Das is ja wieder blöd. Do gehört dann überall Treppen her. Das macht ma, do macht ma dann einfach, braucht ma Dreier. Dreier brauchen ma do. Dreier, Bayer. Kommt do zwo rein. Kommt do eins hin. Ah, das. Halt, stopp. Do kommt do eins her. Do. Und do kommt do zwo her. Dann kann ma do einfach über diesem Wasserding das sagen, so, ah ja, do tun ma einfach Dachterrassen her, gell? So. Bam, bam, bam. 5K interessiert uns net. Weg. Vierer do. Vierer do rum, do e Treppen auf. Passt schon. Kommen zwo Schreine dann her. Do kommt der Schleifstaa her. Do ach nochmal. Dann können sie alle gegenseitig do schön im Weg umgehen. Und dann haben ma wieder richtig saubere Scheiße do. Also wie gesagt, ich weiß net, ob do die Bienen wirklich helfen, weil es zeigt's ja leider net an. War irgendwie geil, mal zu wissen, schreibt es mal vielleicht mal in Kommentare, wenn ihr do mehr wisst, ob die Bienen wirklich so viel bringen, wie do mehr oder weniger drin steht, dass do heißt so, ah ja, genau, das macht so viel aus. Was ich jetzt net glaub, weil warum sollt das so viel ausmachen? Und das, da bestimmt mehr dort stehen. Dann sagst du, ja, wächst um 50 Prozent schneller. Oder 15 Prozent. Oder du kannst irgendwie sagen, so, ja, bitte zeig mir mehr Details dazu. War's halt net so recht, gell? Wie schaut's eigentlich mit dem Wasser do aus? Schaut gut aus, gell? Warum? Ich tät das do gern e bissel noch höher machen, do. Is gar net so krass, gell? Ich find's irgendwie witzig, weil vorher war's so mega Ding, dass du gesagt hast, so, ah ja, da. Und jetzt? War mir scheißegal, oder was? Da hab ich auf null. Da war mir scheißegal, oder wie? Jetzt bin ich mal gespannt, ob's wirklich so viel ausmacht. Das müsst ja relativ schnell da ablaufen dann. Wenn ich das richtig noch seh. Haben wir auf null, gell? Ja. Nee, nee. Ey, so, das funktioniert ja da, funktioniert genauso. Wenn's mal auf dem Pegel ist, dann funktioniert das ja wieder genauso wie davor. Es ist ja bloß drum gegangen, dass sich das dann nicht unendlich aufstaut. Ja, und da läuft's jetzt ab. Weil's jetzt über eineinhalb, also über halb gekommen ist. So wie wir's wollten. Die sollen da ruhig alles bauen übrigens. Das ist mir wurscht, wenn die das da alles bauen. Alles easy. Das ist ja der Sinn davon. Expandieren müssen wir sowieso noch. Ich sag mal so, Essen haben wir, glaub ich, nur momentan. Jetzt schauen wir bloß, wie schaut's da aus? Mitscheider werden auch wieder mehr. Es wird mehr, es wird mehr. Ich weiß bloß nicht. Mist, ich weiß nicht. Oh, das misst sogar die Fließgeschwindigkeit. Das tät ich natürlich gern schon mal bauen. Wenn ich sag so, ah ja, ich hätt das gern da irgendwo. Aber ich müsst mir's halt im Ding bauen, gell? Da. Jetzt gern mal. Jetzt gern mal. Da vielleicht. Sowieso ein bissel schauen. Nicht, dass es dort zu viel wird, weil das läuft ja so. Da läuft's richtig, oh, das läuft richtig schön einer. Das ist ja richtig gut. Da läuft wenig runner und es läuft richtig schön runner. Und es macht halt da einfach überhaupt nichts aus. Weil da einfach Wasserpflanzen sind, denen das wurscht ist. Übrigens, ich kann da so viel aufstocken. Wenn ich sag, bitte, ich bau da nur drei Häuser her, dass die das überhaupt abernten können. Wir können das nämlich gar nicht verarbeiten, was wir da haben, weil es einfach viel zu viel ist. Aber ich sag immer, lieber zu viel aus wie zu wenig. Also, wir können übrigens das Wasser, die Wasserlieferung können wir übrigens ausschalten. Die da. Die können wir ausschalten. Die brauchen wir jetzt nicht mehr. Na schau her, die haben schon einiges da. Holz. Haben wir einiges da. Super. Ich sag mal so, der neue Distrikt, der läuft. Der läuft, sag ich jetzt mal. Mal bloß schauen. Ey, es funktioniert wirklich, gell? Die können wir jetzt richtig schön auf eins laufen lassen, weil da der Rest abläuft. Das hätt ich jetzt echt nicht gedacht, dass das so gut läuft. Geil. Mega, Alter. Tatsächlich so. Hier braucht man jetzt bloß noch einen riesigen Wasserbehälter. Hier braucht man einen Platz, da wo das alles richtig gut Ding da wird. Richtig gut gespeichert wird vorerst. Dann sagt sie, ja, da bitte, macht's. Vor allem jetzt, wo wir viel Holz dann wieder haben. Apropos Holz, was ich mir grad denk, ich find's ein bissel schad, dass man kein besseres Holzlager bauen kann. Ja, man kann nur das bauen. Es gibt nur das 180er Holzlager. In denen kannst du alles nix lagern. Aber eigentlich wär's geil, wenn du so mindestens ein doppelt so großes Holzlager hättest. Dass du sagst, jo, dass man mindestens 360 Holz lagern kann. Wär schon mal ganz geil. Oder halt 500 oder so, dass du sagst, wir können hier eine Stapel bauen oder so. Weil sie stapeln ja schon. Hey, wenn du jetzt die sechs, du brauchst jetzt schon viel Platz für das. Wenn du jetzt viel Holz lagerst. Ich weiß net, ob das so sein muss. Bin wenigstens froh, dass das jetzt fertig ist und dass das funktioniert. Apropos. 1,3 Kubikmeter in der Sekunde lauft da durch. Wollt ich schon länger mal wissen. Da vorn, da hab ich irgendwo gebaut. 0,03. Okay, da ist gar nix. Da ist der Wasserstand 0,65. Das ist auch schon mal sehr interessant zu wissen. Sehr, sehr interessant. Und da tät ich gern mal da vorn irgendwo den Wasserstand noch messen. Ja, weil das gut ausschaut, tät ich jetzt mal sagen. Machen wir da. Hat sich bestimmt auch noch schnell erbarmen, um das zum Bauen. Fließgeschwindigkeit von hier. Tät ich auch gern wissen. Ist natürlich wichtig für uns. Haben wir da irgendwo bei 1,5 oder so? 1,5. Es zeigt uns, glaub ich, Maximalhöhe an. Aber das interessiert uns eigentlich net. Von dem her, ich kann's auf Ding zurücksetzen, im Maximalen. Also, jetzt mal überlegst, es lauft ja auch sogar wirklich schnell eigentlich durch, gell? Hat einen ganz schön guten Zug drauf, sag ich jetzt mal. Hätt ich jetzt auch net gedacht. Ja, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und ein Like da und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habedere.